Der Prozess bei den G20 ist schon etwas komplizierter geworden mit der neuen USA-Administration. Das zeigt sich jetzt in allen Arbeitsgruppen, aber so ist das eben. Wir müssen immer mit den Regierungen arbeiten, die da sind, die demokratisch gewählt sind. Umso wichtiger ist es hier, auch in einem solchen moderierten Prozess wie einem G20-Prozess, in einem offenen Dialogforum diese Fragen kritisch anzusprechen, zu diskutieren, aber auch Wege nach vorne zu zeigen. Umso größer die Unsicherheiten international sind, umso größer die Unsicherheiten bezüglich der nationalen Wirtschaftspolitik, umso wichtiger wird internationale Kooperation und Abstimmung. Umso wichtiger wird es, dass man Foren hat, wo sich auch die Leaders, also die Staats- und Regierungschefs, treffen, austauschen können und Vertrauen untereinander schaffen. Insgesamt ist dieses Jahr, dieser G20-Zyklus, ein ganz besonderer, weil die politischen Unsicherheiten sehr, sehr groß sind, aber auch, weil die deutsche G20-Präsidentschaft neue Themen auf die Agenda gesetzt hat, mit dem Thema Gesundheit, mit dem Thema Klima, mit dem Thema Digitalisierung. G20 kennt jeder, die Staatschefs von den 20 Nationen. Darum sind 7 Satelliten, eins davon ist B für Business. Wir erarbeiten zu bestimmten Themenfeldern Aussagen, Forderungen, Hinweise, die dann von G20 aufgenommen und zum Teil hoffentlich auch umgesetzt werden. Die Deutsche Bank unterstützt ausdrücklich die Position der Bundesregierung für eine stärkere Finanzarchitektur, denn nur ein funktionierendes Finanzsystem und ein funktionierendes Bankensystem geben die Grundlage für Wachstum und nachhaltigen Wohlstand. Wir brauchen die Wirtschaft als Ratgeber, wir brauchen die Wirtschaft auch als Selbstverpflichter und wir brauchen die Wirtschaft als jemand, mit dem wir uns auch reiben können bei der Frage, wie weit kann es gehen.